Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Asus VivoBook. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Asus VivoBook komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit der Hardware hinweisen. Oft sind es defekte Lüfter oder lose Teile, die Geräusche verursachen und die Funktion deines Geräts beeinträchtigen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu größeren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Lüfter oder andere Ersatzteile, je nachdem, was wir finden. Zuerst musst du dein Asus VivoBook sicher öffnen. Stelle sicher, dass du alle Schrauben an der Unterseite entfernst. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Verwende den flachen Schraubendreher, um vorsichtig die Abdeckung abzunehmen. Jetzt kannst du die inneren Komponenten sehen. Achte darauf, sanft vorzugehen, um keine Kabel zu beschädigen. Wenn du die Innenteile siehst, überprüfe den Lüfter auf Staub oder Beschädigungen. Wenn der Lüfter nicht mehr funktioniert, kannst du ihn leicht abziehen, indem du die Kabel vorsichtig abklemmst und die Schrauben löst. Achte darauf, die Schrauben in der gleichen Reihenfolge zu entfernen, um sie später wieder richtig anbringen zu können. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Lüfter ein, wenn du einen hast, und schließe die Kabel wieder an. Vergewissere dich, dass alles fest sitzt und die Schrauben wieder ordentlich angezogen sind. Schließe nun das Gehäuse deines Asus VivoBook wieder, indem du die Abdeckung vorsichtig aufsetzt und die Schrauben wieder anbringst. Überprüfe vor dem Einschalten, ob alles richtig verbunden ist. Wenn du dein Gerät einschaltest, sollten die komischen Geräusche verschwunden sein und dein Asus VivoBook sollte wieder normal funktionieren. Um sicherzustellen, dass dieses Problem nicht erneut auftritt, halte dein Gerät regelmäßig sauber und achte darauf, es nicht überhitzen zu lassen. Stelle sicher, dass die Lüftungsschlitze frei sind und keine Staubansammlungen vorhanden sind. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.